die Aufklärung hat einen Heli der Mexikaner ausgemacht. Schalten Sie ihn aus, bevor er abhebt. Die Artillerie ist bereit. Bestimmen Sie das Ziel und genießen Sie das Feuerwerk. Die Artillerie, aha. Das ist doch der Hubschrauber. Schon wieder. Na gut. Komm, heftig. Einer muss mache. Ich weiß ja net, eilt es oder hab ich Zeit? Neu formieren, verstanden. Mona, mein Fuß. Wir müssen um. Ja, Mann. Boah, auf die Eier. Aha. Das könnte doch noch ein Helikopter gewesen sein. Schon unterwegs. Bin unterwegs. Ja, Sir. In Bewegung. Mona, ausschwärmen. Mona, ausschwärmen. Ich bin hier. Ja, der Brown. In Position, in Bereitschaft. Bitte schnell. Oh Gott. Ja, man hängt ein bissel fest. Die dumme Sau. Bin unterwegs. Ich bin hier. Brown, wo hängt's denn? Ich glaub, der braucht einen Arschtritt. Ach so, den haben wir eingesperrt. Oh Gott, Künstlerpech. Schon unterwegs. Für alle Zeit weggesperrt. Bin unterwegs. In Position. Der Helikopter. Im Grunde muss ich grad draufhalten. Bin unterwegs. Ja, Sir. In Bewegung. In Position. In Position. In Bereitschaft. Ich bin hier. Halte die Position. Helikopter gesichtet. Gesichtet? Moment. Runter! Erfasse Ziel. Kumpel, draufhalten. Was tut du doch? Köpfe runter, Leute! Gute Arbeit. Gehen Sie zurück zum Versorgungsschuppen. Sir, Panzer bewaffnet und bereit. Erwarte Befehl. Was sagt er? Jetzt wieder zurück. Mein Gott. Formieren uns neu. Ja, da hinten, ha. Auf Krawall aus. Aber nötig. Komm, ich bin fort. Scheiß auf den Deppen. So, jetzt springt er zurück zum Waffenlager. Was gibt denn da wieder? Mister Brown, derfst du widder auße? Das hat er mit Absicht gemacht. Captain Mitchell, wir sind einsatzbereit. Wiederhole, sind bewaffnet und bereit loszuschlagen. Befehl an alle Panzer. Hier General Martin. Sie unterstehen ab sofort Captain Mitchells Kommando für den Rest der Operation. Haha, da ist er. Vereinigen Sie sich mit Captain Mitchell. Umgehend. Panzer in Position und einsatzbereit, Captain. Oh, Vorsicht! Geht aber runter, die Jungs. Scheiße. Status tot. Captain Mitchell, wir sind einsatzbereit. Einsatzbereit. Warte mal. Wiederhole, sind bewaffnet und bereit loszuschlagen. Befehl an alle Panzer. Hier General Martin. Sie unterstehen ab sofort Captain Mitchells Kommando für den Rest der Operation. Vereinigen Sie sich mit Captain Wo, bitte? Da jemand. Position und einsatzbereit. Der liegt da rum. Da fliegt wohl im Dorn und nimmer gut. Und die andere Schüssel gehen wir. Der fort. Position in Bereitschaft. Ja, kann ich die Panzer befehligen, oder wie? Position. Wo muss ich noch hin? Wieder dumme. Ah, feindliche Panzer. Freunde, bei Fuß. Ich tät mal sagen, wir marschieren da mitten durch. Zum Lagerausgang. Muss ich grad zum Lagerausgang oder muss ich die Panzer beseitigen? So, ich tät mal sagen, das war mal der Helikopter, oder? Feindlicher Panzer. Wo? Scheiß auf den. Oh. Scheiß doch nicht drauf. Komm in Deckung. Bin unterwegs. Lieber gut. Schon unterwegs. Mit der Ellen, haben wir doch. In Position. Feindliche Panzer da hinten, ne? Bin auf dem Weg. Und der steht jetzt da drüben beim Tunnel, schön. Gibt der da rundum? Ja, wo die? Wo der Hurm? In Position. Ja, warte mal, wir müssen durch. Da bleiben. Ja, Sir, in Bewegung. Pass auf, der ist da drüben. Komm, weiter geht's. Formieren, verstanden. Vielleicht können wir die ganzen Panzer aus dem Weg gehen. Kann auch sein. In Position, Sir. Glaub, im Grunde muss ich grad da mit. Dann ist der Chaos gegessen. Da die Frage, kommt er zurück? Scheiß drauf, mag ich gar nicht wissen. Bin auf dem Weg. Der Lagerausgang. Also. Bin unterwegs. Bin unterwegs. Da steht der Panzerschuff. Bumm in Deckung. In Position. In Position. In Bereitschaft. Bei der Zivilpacker. In Position. Ja, Sir. In Bewegung. Ich schick mol de Vierer, gell? Zur Verstärkung. Aha. Ja, gut. Wollt ich grad sagen, ein Sniper. Ein Depp mit em Raketenwerfer. Pass auf, die Lage ist sicher, oder? Da hinten. Bitte nur Turm. Sieht nix aus. Ja, Mann, halt mal die Schnauze voll. Schon unterwegs, Sir. Negativ. Was sagt der Negativ? Negativ gibt nix. Nicht unter meinem Kommando. Ich gebe Deckung. Da war da so ein Türmchen. Ohne Würmchen. Wird der bewacht? Schaut nix aus. Es hat im Grunde kann ich grad durchzischen. Dann hätt ich's, oder? Bin unterwegs. Ja, Sir, in Bewegung. Pass auf. Mit der Brown. In Position. Da, Dicker. Roger. Hätt ich da hinten. Ich gebe Deckung. Bin auf dem Weg. Bin feuerbereit. Pass auf, und der Panzer, was treibt der? Also, da ist er. In Position. Ja, die könnt ja eigentlich da mitzischen, oder? Bis zum Turm. Das sollt ja relativ sicher sein. Schon unterwegs. Aha. Ja, Sir, in Bewegung. Du, so mal her, Brown. Da rückt mer auf die Pelle. Ja, Sir, in Bewegung. Ja, Sir, in Bewegung. Ja, Sir, in Bewegung. Wenn ich den noch hinschick, dann kann ich der den Panzer zerlegen. Hier halten wir, Captain. Wir bleiben an dieser Position. Wie schaut's aus, wo denn hier hin? In Position, in Bereitschaft. Der fährt da rein. Panzer in Sicht. Bin auf dem Weg. Bumm, ich schleich mich. Auf und davon. Verstanden. Ja, Sir, in Bewegung. Feindlicher Panzer. In Position. In Position. In Bereitschaft. Mann am Boden, das trifft sich gut. Toll, Mann verloren. Ja, und der anner Depp. Bin auf dem Weg. Oh Gott. Hängt er fest, die dumme Sau. Bumm, do bleiben. Komm gleich wieder. Muss den Babysitter spielen. Der bescheuerte Panzer. Ja, Sir, in Bewegung. Wo hängt er? Hat er sich allen Ernstes mit seiner Schüssel festgefahren, oder wie?